sie hatten sich beide so herzlich lieb. Spitzbübin war sie, er war ein Dieb. Wenn er Schelmenstreiche machte, sie warf sich aufs Bett und lachte. Der Tag verging in Freud und Lust, des Nachts lag sie an seiner Brust. Als man ins Gefängnis ihn brachte, sie stand am Fenster und lachte. Er ließ ihr sagen, oh komm zu mir, ich sehne mich so sehr nach dir, ich ruf nach dir, ich schmachte. Sie schüttelt das Haupt und lachte. Um 6 Uhr des Morgens ward er gehängt, um 7 ward er ins Grab gesenkt. Sie aber schon um 8 Uhr trank roten Wein und lachte.